Die Übung hat wunderbar geklappt, ich bin zufrieden. Und denke dran, in 30 Minuten schlittelt der CDA hier auf Platz. He? Oh, CBA ist immer gut. Ah, buonanotte. Was ist? Was wird das genau? Ja, nach was sieht's aus? CBA, chillen bis ausgeruht, hat's doch geheissen. CDA, der Chef der Armee kommt vorbei, du hure Stöpsel, nicht da oben hocken. Aha, ja. Du, der CDA hat doch schon Verständnis dafür. Nein, hat er nicht. Schau zu, dass du aufstehst, du Double. Alter, ich bin erst gerade hergelegen, Mann. Gib mir noch 10 Minuten, okay? Jetzt wird aufgestanden und stramm gestanden, wenn der CDA kommt. Alter, du brauchst dringend den Schnupftabak, Mann. Aha, hast du einen? Logisch habe ich einen dabei, Mann. Du kennst mich. Nein, Mann, ist mir ein bisschen zu heiß, wenn der CDA plötzlich da steht. Häng's mal, Mann. Da. Also gut, komm schnell. Hast du noch einen guten Spruch? Kannst Gift drauf nehmen. Unter einer Fichtenwurzel höre ich einen Wichtel furzen. Brisotto. Da fällt mir gerade noch eine ein. Fährst du rückwärts in einen Baum, verkleinert sich dein Kofferraum. Brisotto. So. Oh shit, der CDA. Dummes Geschwätz. Ich bin der Anton Alban und arbeite in der Kantonalbank. Ah, chilliger Siech, voll der Ehrenmann. Und du auch noch eine. Spinnt ihr eigentlich? Sofort die Achtung!